Prolog im Himmel Der Herr, die himmlischen Heerscharen, nachher Mephistopheles. Die drei Erzengel treten vor. Raphael Die Sonne tönt nach alter Weise in Bruders fairen Wettgesang und ihre vorgeschriebene Reise vollendet sie mit Donnergang. Ihr Anblick gibt den Engeln Stärke, wenn keiner sie ergründen mag. Die unbegreiflich hohen Werke sind herrlich wie am ersten Tag. Gabriel Und schnell und unbegreiflich Schnelle dreht sich umher der Erde Pracht. Es wechselt Paradieses Helle mit tiefer, schauervoller Nacht. Es schäumt das Meer in breiten Flüssen am tiefen Grund der Felsen auf und Fels und Meer wird fortgerissen in ewig schnellem Sphärenlauf. Michael Und Stürme brausen um die Wette vom Meer aufs Land, vom Land aufs Meer und bilden wütend eine Kette der tiefsten Wirkung ringsumher. Da flammt ein blitzendes Verheeren dem Pfade vor des Donnerschlags. Doch deine Boten, Herr, verehren das sanfte Wandeln deines Tags. Der Anblick gibt den Engeln Stärke, da keiner dich ergründen mag. Und alle deine hohen Werke sind herrlich wie am ersten Tag.